Ah, jetzt habe ich das grüne Zeug. Wie geht's mit deinen Samen weiter? Blaue Pflanze hast. Die blaue Pflanze hast du. Gut, das brauchst du ja für deine Medizin. Okay, jetzt müssen wir schauen. Jetzt brauche ich eben den Pilz. Wie sieht der Pilz aus? Ist der gewachsen? Pilz? Ja, du weißt doch, das aussieht wie ein Fisch. Dreieugig, zweiäugiger Fisch. Mit was muss ich das? Da steht nichts drauf. Kein Düngermittel, aber ich brauche das zusammen mit dem Gelben, damit ich das rote Trank herstellen kann. Ah, okay, für das die kommt so. Aubergine. Pilz kommt. Ja. Alkoholore. Und lila, der lila Eimer brauchst du für diese Blüte mit den gelben Zungen. Ja. Okay. Ah nein, die brauche ich doch nicht, die Blüte, die brauchst du. Gut. Ich brauche den Pilz. Habe ich. Der Pilz muss mir Lore schicken, dann kann ich den Pilz schicken. Ah, Die Lore ist doch bei dir. Gut. Platzieren. Das nehmen. Ah, stimmt ja, und du brauchst ja noch das grüne Gesöff hier. Ah, Wieso gebe ich dir das eigentlich gar nicht? Ich Dösbattel hier. Also, das grüne Gesöff kommt. Und das Grüne verwendest du eben für das Gelbe, für die Gelbe mit den grünen Blättern. Gelbe mit grünen Blättern. Ja, lange, das sieht aussieht wie eine riesige Kakaobohne. Das wahrscheinlich. So. Sehr gut, hier ist das rote Gebräu. Ja, bekomme ich die jetzt eigentlich wieder weg? Lalalala, ich sauf mit Hucke voll. Lalalala. Trinken. Was ist das? Nein. Aber ich freue mich jedes Mal, wenn du so runterrülpst hier, die ganze Sache hier. Auf jeden Fall muss man noch die Lore schicken. Hast du, glaub, oder? Ah nein. Ups, sorry. Da kann ich dir nämlich das rote Zeug geben. Ach, ich hätte jetzt auch noch eine beladen, egal. Ey, ich brauche momentan gerade nichts, danke. Okay. Bitteschön, einmal rot kommt. Und rot brauchst du eben für die dreifache Aubergine. Ja, dreifache Aubergine habe ich doch schon. Ja. Ah, die ist mit der Augen-Dingens. Okay. Die hat keine Augen. Das sehen aus wie drei Auberginen aneinander gewachsen. Da musst du mit dem roten Trank machen. Okay. Und hast du schon das Lila mit den gelben Zungen schon gemacht? Hinzufügen. 3 Auberginen kommt gut. Lila mit den 3 Zungen habe ich, ja. Hast du auch schon, okay, gut. Jetzt musst du auf deiner Seite, musst du jetzt irgendwas zusammenbrauen. Brauen. Also ich weiß ja nicht, ich habe jetzt alles hier auf meine Rezepten hier gemacht. Es kommt alles auf dich an, Fasti. Du musst das schwarze Zeug machen. Und das musst du wahrscheinlich zu mir schicken, dass ich das danach das hier nehmen kann, die rostige Sprühpumpe. Das plus das gleich rotes Ding. Hä, aber wo? Die Pflanze plus. Hä? Ah. Ja, du weißt das, das siehst du ja noch. Orange. Du brauchst das Weiße, um das eine Mittel herzustellen. Weil du die 3 Farben hast, Rot, Blau und so. Da kannst du das danach zum Schwarzmittel fabrizieren. Was meinst du, kann ich eigentlich sterben, wenn ich zu viel von dem Zeug hier trinke? Nee. Aber ich weiß nicht, wo ich das soll zusammen brauchen muss. Ich glaub, trotzdem du wieder bei unten wahrscheinlich. Hm, vielleicht. Ich habe Schick's da mal keine rüber. Braumöglichkeit. Warte mal, das Orange. Ich habe die eine Pflanze noch nicht. Warte mal. Ja, also Orange hast du. Ja, warte schnell. Das ist bei dir. Noch nicht entfernen. Ah, nein. Was hätten wir Was machst du jetzt schon wieder, Fasti? Was Aber lass ist dich ruhig das? Zeit, ich habe hier noch jede Menge zu saufen. Kommt, sauft alle mit, Die Freunde. Pilze. Nein. Hä? Aber wer hat da nicht aufgeräumt? Wieso hat er jeder... Ja, du hast nicht aufgeräumt. Ich habe meinen Job erledigt, du, hä? Na, da haben wir das. Gut. Oh. Kann ich das jetzt einfach nur pflanzen oder muss ich da etwas haben? Kannst du mir schnell sagen, was ich noch brauche für die Skali Chili-Schote? Die gelbe Chili-Schote, was? Mit der grünen Haube. Ja. Moment, ich bin gerade ein bisschen besoffen, deshalb ist das Laufen für mich gerade ein bisschen schwer. Oh, verdammt nochmal, diese verdammte Karte hier wieder. Als nächstes stellen wir tatsächlich noch Faski Unterwäsche vor. Brr. Was für ein grausamer Gedanke. Du brauchst das grüne Gesöff. Das Grüne. Also das, was ich filtere. Das ist das Grüne, was ich dir gefiltert habe. Was? Das Grüne war mir gefiltert? Also beschreib mal, was brauchst du jetzt? Das Gelbe? Brauchst du die gelbe Pflanze mit den grünen Blättern? Ja. Dann musst du jetzt nochmal das grüne Fass, nochmal das Grüne abzapfen und mir rüberschicken, wenn du es nicht mehr hast. Ja. Schickst du? Gut, jetzt haben wir grün. Der guten Schnaps muss wieder verschwendet. Ah. So. Na komm schon, platzieren, platzieren, platzieren. Adieu, zum Wohl. Sauf weg die Scheiße. Danke, danke, danke. Keine Sorge, ich Das lass mir mit gerade noch mal 5 Creme. Becher raus. Gut, jetzt habe ich das Teil. Jetzt musst du... Wo habe ich jetzt Orange da? Orange. Das, was ich dir da auch gebe. Orange. Aber wahrscheinlich muss ich dann und Ah, ich glaube, du musst einfach nur das Blaue, die das Chili. Gelbe und Wie Ja. geht das Weiße? Die zwei, ich glaube, das weiße Getränk. Ja. Und das Weiße brauchst du für die andere Farbe. Und wenn du die drei Farben zusammen hast, musst du sie, glaube ich, mir zu rüber schicken. Da kann ich sie hier drin, kann ich, glaube ich, hier drin machen, oder? Oh, geil. Die Frage stellt sich nur, ob ich den erledigen muss oder du. Ja, schon. Aber ich wüsste nicht wo bei mir. Komm schon, mach auf, Tür, ich will hier raus. Oder Und ist wehe, das keine damit feste noch? Tafel dahinter. Gesoffen habe ich jeweils schon genug. Ui, ich springe auf Kisten. Ich fühle mich so leicht wie eine Kiste. Ich springe auf einen Schalter. Was genau soll ich jetzt damit machen? Soll ich das kombinieren? Versuch mal, ja. Ich habe das ja irgendwo auch nicht gemacht. Auch nicht. Ja, aber da brauche ich das Grüne wieder. Das Grüne wieder? Oder warte mal kurz, grün. Ich kann doch gar mit dieser Pflanze gar nichts anfangen. Ich eigentlich auch nicht. Das heißt also, also ich stelle mal hier mal gelb mal rein und der gelbe, der Eimer. Aktiviert, wird gerade produziert. Ah, es gibt das weiße Elixier. Ja, doch bei dir. Okay. Okay, das Schickt haben das wir. Weiße zurück. Ja, Jetzt muss man weiß das nicht. Nächste Kombinationsschritt sagen. Das bringt mir, glaub, da auch nichts. Das kannst du behalten, glaub. Stimmt. Stell einfach das nächste Kombinationsmittel rein Genau. Und dann werde ich einfach das weiße Zeug mal behalten. Das. Und warte mal, ich muss jetzt schauen, wo ich das andere nochmal habe. Was macht das Die andere? Miste, es rappelt in der Kiste. Und der Pilz. Hast du den Pilz noch? Welcher Der Pilz? Dreiäugige Pilz da. Nee. Hab ich nicht, du hast ihn. Hä? Ich habe doch den verwendet, um den Trank herzustellen. Weißt du, den roten Trank, für den du die dreifache Aubergine Ah, gebraucht das heißt, hast. der rote Trank haben wir schon. Okay. Nein, da hast du ja wieder. Mit dem hast du die dreifache Aubergine pflanzen, also wachsen lassen. Okay, warte mal. Was Okay, brauch was ich ist das nächste Schritt im Rezept? Da muss ich nochmal einer haben, weil ich. Ja, aber wie soll ich drei überhaupt miteinander mixen? Ich brauche ja den roten und den blauen und den grünen Trank. Ja, und am Schluss dann mache ich daraus den schwarzen Trank, das Gift, wo die Pflanze umbringen wird. Ja, und wie soll ich drei mixen? Ja, wir müssen die drei Getränke mixen. Das Ja, Weiße wie? kannst du mir wieder zurückschicken. Weil das Weiße brauchen wir für eine andere Farbe zum Herstellen. Also ich müsste jetzt noch das mit dem Flügel, Blau mit dem Flügel und die komischen kleinen Pilzlis. Nicht die kleinen Pilzlis, nein, oder? Hörst du mich auch rülpsen? Nö. Du hörst mich gar nicht rülpsen? Mist. Du machst ja nur halb so viel Spaß. Wie kann ich die kleinen Pilzli herstellen? Welche kleine Pilze? So ein blaues Balleli mit vier kleinen gelben Pilzli oben drauf. Ich sehe es nicht. Siehst du nicht? Nein, ich habe hier nur die Bilder. Ich habe nur die Bilder von der dreifachen Aubergine, also von der Thai-Aubergine, von dem blauen mit dem Ah, warte, ich Flügel. kann. Ja. Hä, nein, nicht entfernen. Ah, Mensch. Was ist das manchmal so komisch gemacht? Geht das so? Ah, okay, alles gut. Also, welche Alles Farbe gut, machen wir alles jetzt? gut. Wir machen jetzt. Warte schnell. Blau. Ich gebe dir jetzt zwei Zutaten für Blau. Ja, ich bin schon blau übrigens. Das bitte nochmal nehmen. Ah, Das da und das da kombinieren bitte. Weiss kannst du behalte ich schon auch bei dir, hä? Was? Was hast du gesagt? Was soll ich mixen? Madonna mia. Ah, jetzt bin ich wieder nüchtern. Ah, schade, dass es nicht so in real life ist. Also, die zwei Pflanzen muss ich jetzt kombinieren. Genau. Das soll blau gehen. Okay, wünsch mir Glück. Vielleicht sind wir auf der falschen Seite und ich muss auf der linken machen. Ah. Nein, es hat geklappt. Blauer Trank hergestellt. Ja, und jetzt muss ich dir nochmal ein. Jetzt muss das Wissen hast du schon noch, gell? Kannst du mir nochmal die Lore Das Weiße habe ich genommen. Warte mal kurz. Ich muss ja noch das Ding rüberschicken. Ja. Ist nicht so einfach, wenn man so besoffen ist. Das Wissen mit dem da kombinieren. Mit was kombinieren? Ups. Meine Fresse, was ist denn das? Okay, kombiniere es mit Weiß. Dann hast du jetzt dann schon Rot, Oh. Blau und Grün. Oder muss man Rot nochmal machen vielleicht? Also ich habe jetzt nur eine blaue Flasche und eine grüne Flasche. Ich habe keine rote. Okay, dann muss man Rot nochmal machen. Was brauchst du für rote? Pilz? Ich muss den gelben Pilz haben, oder dreiäugigen Pilz nochmal machen. Ja. Da. Mit was muss man die mischen? Wenn überhaupt, oder? Ah, Nein, ist gut. Hat sich so. Okay, gut. Dann Lara bitte. Kein Problem. Oh. Dann bitte lass mir das kurz- ich lass mischen mir mit dem mischen. Dann ist nochmal rot. Also diese zwei muss ich jetzt mischen, ne? Und? Hast du schon volllaufen lassen? Noch nicht. Jetzt mach doch mal hin, Mensch! Trinken, trinken. Ui, Ballein. Ja, trink, trink, Husky, trink! Lass die Sorgen zu Haus! Trink, trink, Husky, trink! Und wie mischt man jetzt Lass die doch mal drei? die Sau raus! Oder ist ja auch eine Möglichkeit zum drei mixen? Oder gibt es das irgendwie automatisch? Ja, eben das Ding da hier links. Das hatte irgendwie so drei. Okay, es hat die Steuerung sich wieder normalisiert. Und da kann ich die Dinge reinstellen. Ja, und dann muss man hoffen, dass das Rätsel, ob das Kapitel danach fertig ist. Weil es wird langsam Okay. spät. Jetzt habe ich das schwarze Gift. Muss ich das erst, wenn ich das in die verrostete Dings? Da musst du selber trinken. Nee. Es stellt sich nur die Frage, muss ich das hier bei der Wurzel verwenden oder bei dir oben? Wahrscheinlich eher bei mir. Ich probiere es trotzdem mal aus. Ich nehme jetzt mal hier die Wurzel. Nicht trinken! Nicht selber trinken. Oh. Hat es eine Reaktion gegeben? Das sieht gefährlich aus. Nee. Bei dir nicht? Nein. Aber du hast es nicht verschwendet, oder? Nein, auch nicht. Warte mal kurz. Jetzt habe ich es verschwendet. Nee, oder? Ja, wir müssen das Rätsel nochmal machen. Ich schicke dir die Lore. Ah. So rum. Und ich spree, spree, spree. Geh weg. Jawollo. Ich habe das Erfolg bekommen, erstelle das Pestizid. Geh weg. Na komm Und schon jetzt. Ja, jetzt Wieder ist die, normal laufen. Danke. jetzt ist die Nein, weg. ich kann die kein weg. Bier mehr rauslassen. Nein, das ganze Bier ist auch weg. Das Spiel hat keinen Sinn mehr. Na, das Leben hat keinen Sinn ohne Alkohol. Da muss ich jetzt wieder an dich rankuscheln heute Abend. Ja, aber jetzt andere Frage, was hat das jetzt gebracht? Also jetzt habe ich hier einen Durchgang. Komischerweise sieht das ähnlich aus wie dazu, was bevor wir in das Loch runtergerutscht sind. Okay, ich gehe jetzt hier nach oben. Schon wieder das Bild von diesem komischen Typi hier, von dem Bischof oder was der sein soll. Sie scheint verschlossen zu sein. Mist, die Tür ist hinter mir zugefallen. Ja. Und hier steht Meister Ambrosius auf Holländisch. Heißt also, wir sind von der holländischen Monarchie. Also das, ich muss sagen, die Kunst, die sieht ja katastrophal aus. Ich kann ein Bild nehmen. ESPNIAN. Hey, das ist eine Gemeinheit hier. Ah. Das Bild hier zusammengespielt in Mosaik. Noch ein Bild. Ich habe hier so ein Bilderrätsel. Okay, ich habe gar nichts gemacht bei mir. Weil die Pflanze ist tot, Bei mir tickt es. Ah, nehmen. Ah, warte mal. Könnte was nehmen? Ja, als ob ich jetzt habe ich irgendwo das Herz der Pflanze genommen und jetzt kann ich auch wieder weiter. Ha ha ha. Ja, aber was tickt bei mir. Okay, ich bin jetzt Ich auch weiß nicht wieder was. Spieluhr. Oh, was haben wir da? Oh, ich hoffe. Nee, das ist wieder das. Das ist? Wo bin ich hier? Mit dem normalen. Der Kuckuck hatte gerade. Ist das wieder ein Rätsel auf Zeit? Ich kann jetzt hier hoch. Warte, warte, Aber kurz, warte. Hier ist ein Bild. Ja, Das ist. ich grad einen Anruf. Hört man hoffentlich nicht. Ein Moment schnell. Ah, ich darf das Ding nicht berühren, außer es ist lila. Das muss lila. Was?